Hier, behalte das. Ich will das nicht mehr. Du musst das nicht tun. Lass es mich tun, Kanta. Es ist doch egal, ob dieses Dokument bei mir oder bei dir ist. Und mir ist egal, ob mein Besitz auf Meheks oder auf meinen Namen läuft. Sie ist meine Frau. Gott segne dich. Sei immer glücklich. Hör auf zu weinen. Komm, lass uns rausgehen. Die machen sich bestimmt schon Sorgen. Gehen wir. Ja. Komm mit. Was ist los? Du bist so ungeduldig. Kann ich nicht mal ein paar Minuten mit meinem Schwiegersohn sprechen? Aber worüber habt ihr... Schwiegersohn? Das heißt ja... Ich habe wirklich viele Fehler gemacht, Mehek. Es war höchste Zeit, mich zu ändern. Warte mal. Also, Fieber scheinst du nicht zu haben, also bist du doch bei Sinn, hä? Shoria wird ein Buch darüber schreiben. Lest das. Es tut mir leid, Mehek. Du hattest mit allem recht. Shoria hat sich geändert. Kanta, du musst dich nicht entschuldigen. Ich will nur deine Liebe und deinen Segen. Weißt du, Kanta, wenn du mich nicht dazu gebracht hättest, Shoria zu verlassen, dann hätten wir doch nie verstanden, wie groß unsere Liebe füreinander ist. Gottes Segen sei mit euch. Ich danke dir so sehr. Ich weiß zwar nicht, wie du es geschafft hast, Kanta zu überzeugen. Aber du hast keine Ahnung, wie glücklich du mich damit gemacht hast. Danke. Mach du mich auch glücklich. Bitte was? Ich veranstalte heute Abend eine Party im Restaurant. Ich schicke dir ein Kleid. Ich möchte, dass du es trägst. Meg? Wow! Hat Shoria dir diesen Sari geschenkt? Mom, das ist kein Geschenk, sondern eine Bitte. Sie soll es heute tragen. Er wird weiche Knie bekommen, wenn er sie so sieht. Wow, Mehek, du siehst hinreißend aus. Komm, wir sind spät dran.
Ma? Was ist los? Ist alles in Ordnung? Ja. Bei mir ist alles in Ordnung. Warum schwitzt du denn so? Ich schwitze nicht. Morgen arbeitest du wieder. Aber heute nicht. Du bist doch schon umgezogen. Dein Sari wird noch dreckig. Sieh mal, Karuna und Shoria sind da. Komm. Hallo. Mohit, lass das. Komm mit. Du gehst Wunderbar, auch mit. dass ihr da Lass seid. das Gorin machen. Schön, dass du da bist. Wie geht es dir heute? Gut, ja, mir geht es viel besser. Sieh dich an. Die Männer in der Paratevali Lane sind heute sicher fasziniert von dir gewesen, oder? Shoria, was tust du? Aber ich sagte dir doch, du sollst heute nicht hierher kommen. Ich sagte, du sollst nicht nach Delhi kommen, sondern vorher anrufen, wenn du irgendetwas von mir willst. Ich will keinen Stress. Shoria ist kurz davor zu heiraten. Da bin ich mir sicher. Ich will nicht, dass die Vergangenheit meines Sohnes einen Einfluss auf sein zukünftiges Leben hat. Er steht kurz vor einem neuen Lebensabschnitt. Hey, wenn ihr Leute nicht vernünftig arbeitet, dann sorge ich höchstpersönlich dafür, dass Shoria euch feuert. Verstanden? Pidi, das reicht jetzt. Ja, Großmutter. Oh, ich habe mein Handy am Foodtruck vergessen. Würde es mir jemand holen gehen? Warte kurz, wir holen es schnell. Holt ihr es mir? Ja, wir holen es. Warte hier. Shoria? Er sucht immer nach einer Möglichkeit, mit Mehek zu flirten. Er ist wirklich clever. Er nimmt sie mit, obwohl es nur darum geht, mein Handy zu holen. Okay, lass uns gehen. Komm. Sie ist so cool. Was machst du da? Hast du mir den Sari deshalb geschenkt? Aber natürlich. Hm? Bist du nicht schon spät dran für die Party? Komm, los. Die Party ist nur da, um deine Familie zu beschäftigen. Damit ich Zeit mit dir habe. Soll ich dir ein Geheimnis verraten? Ich würde jetzt gern etwas tun. Was? Was? Sag es mir. Du musst die Augen schließen. Wenn du mich so ansiehst,
dann traue ich mich nicht. Schließ die Augen. Das kriegst du zurück. Meg, pass auf! Verdammter Idiot! Bleib stehen! Alles okay? Mir geht's gut. Ist alles okay? Shaurya, mir geht es gut. Shaurya! Security! Mann, Moit! Shaurya, es ist alles okay. Es ist nur ein Kratzer. Was ist Das ist passiert? nur ein Kratzer? Hä? Du blutest. Das ist nicht nur ein Kratzer. Du! Wofür bezahle ich dich? Du solltest doch am Tor sein. Hol den Erste-Hilfe-Kasten und ruf den Arzt an. Los jetzt, geh schon! Shaurya, warum brüllst du alle an? Ich sagte doch, dass alles okay ist. Mir ist nichts passiert. Bitte entspann dich. Warum hast du ihn so angeschrien? Weil auf meinem Parkplatz ein Auto war, von dem du verletzt wurdest. Und du sagst, es ist nur ein Kratzer. Diese Leute sind zu nichts zu gebrauchen. Es ist okay. Sieh dir die Aufnahme von dem Parkplatz an. Ich will das Nummernschild von dem Wagen. Ich werde diesem Mistkerl, der da am Steuer saß, eine Lektion erteilen. Shaurya, beruhige dich. Es ist nicht gut, wütend zu sein. Shaurya, was ist passiert? Alles okay? Was ist passiert? Kanta, reg dich bitte nicht auch noch auf. Es ist nichts Ernstes. Es ist nur ein Kratzer. Meg, es ist egal, ob es nur ein Kratzer ist. Shaurya, Schluss. Keine Sorge. Warum bist du gleich so wütend? Beruhige dich. Mir geht's gut. Und du wolltest doch heute feiern. Vergiss einfach, was passiert ist. Ja, Shaurya. Dieser Mistkerl wird von Gott bestraft werden. Wir sollten uns nicht den Abend ruinieren lassen. Wollen wir? Komm. Sir, schon viele Menschen haben zweimal geheiratet, aber selten zwei Menschen einander zweimal geheiratet. Würden Sie uns bitte erklären, wie es dazu kommt? Als wir das erste Mal geheiratet haben, war mir die Bedeutung einer Hochzeit nicht klar. Meg hat mir diese Bedeutung erst klar gemacht. Und deshalb möchte ich sie nochmal heiraten. Mr. Khanna, wir haben gehört, dass Sie für die heutige Party eine große Überraschung geplant haben. Shaurya? Eine Überraschung? Meg, das ist Mr. Sahai, unser Finanzchef. Hi. Hallo. Das ist Mr. Gambhir,
Mein Business-Guru und das ist Mr. Satish, mein Geschäftspartner. Hallo. Meine Herren, das ist Mehek, meine Verlobte. Shoria, du hast großes Glück. Deine Verlobte ist sehr schön. Sie ist nicht sehr schön. Sie ist die Schönste. Entschuldigt mich. Sagt mal, warum habt ihr euch eigentlich so weit hinten hingesetzt, wie freche Schulkinder? Los, kommt mit. Ich stelle euch allen vor. Das ist doch nicht nötig, Liebes. Geh nur, geh. Hm? Wir haben hier schon unseren Spaß. Immerhin. PD könnte schon reichen, um es all diesen wichtigen Leuten heute ziemlich schwer zu machen. Wenn wir uns auch noch mit Shorias Gästen anlegen, dann werden die nicht mehr lange bleiben wollen. Hallo, PD. Wie geht's dir? Mir geht's gut, Hexe. Oh, Entschuldigung. Mir geht's gut, Svetlana. Und wie geht's dir? Gut, dass du isst. Willst du auch was trinken? Hier, trink davon. Das ist Limo. Das ist nur was für Svetlana. Mädels. Das ist Mehek. Das Mädchen, das Shoria zum 2. Mal heiratet. Wisst ihr, die zwei können sich einfach nicht entscheiden. Aber Mehek, ich muss schon sagen, selbst als Shoria dich unbedingt loswerden wollte, hast du nicht aufgehört, ihm hinterher zu jagen. Wisst ihr, sie heiratet ihn nochmal. Meg, lass uns gehen. Svetlana spricht gern über andere. Das ist das Einzige, was sie kann. Hey, warte, Mehek. Die Wahrheit tut nun mal manchmal weh. Mehek, ich hoffe, du machst dieses Mal nicht den gleichen Fehler. Ich meine, du müsstest Shoria doch inzwischen gut genug kennen. Was er mag, was er hasst, seine Vergangenheit. Du weißt sicher alles über seine Vergangenheit. Du musst nicht hier sein, aber mach bloß keine Szene. Karuna,
Ich habe doch noch gar keine Szene gemacht. Soll ich damit anfangen? Willst du das wirklich? Soll ich eine Szene machen? Bitteschön.